Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ich heiße Febriani Fikria von Deutsch Abteilung B. Ich werde 30 Arten von Schnitzerei in Toraja erklären. Erste, Patalinga Schnitzerei. Talinga bedeutet Uhr. Diese Schnitzerei wird als Warnung für den Menschen interpretiert, seine Uhren richtig zu benutzen. Zweite, Pasalabi biasa Schnitzerei. Diese Schnitzerei hat die Form eines Hauszauns aus Bambus. Dies wird als Symbol der Vorsicht vor allen möglichen Bedrohungen interpretiert. Dritte, Paklu Karua Schnitzerei. Ulu bedeutet Kopf, Karua bedeutet Acht. Nach dem Mythos der Toraja gab es einst Vorfahren des Toraja-Volkes, die jeweils die Wissenschaft und das Wissen über das menschliche Leben und die Welt herabsetzen, oder Erfinder oder Schöpfer der Wissenschaft. Diese Wissenschaften und Fähigkeiten wurden bisher von Menschen entwickelt, zum Beispiel Sikambi Lolo Tahu oder Gesundheitswissenschaften und medizinische Fachkräfte, Sikambi Lolo Tananan oder Pflanzenwissenschaften oder Landwirtschaft, Sikambi To Manara. Vierte, Pak Barre Allo Schnitzerei. Pak Barre Allah. Barre bedeutet Sonnenaufgang oder Runde. Allah bedeutet Sonne. Diese Schnitzerei ähnelt einem Kreis der Sonne. Diese Art der Schnitzerei findet sich auf der Vorder- und Rückseite des traditionellen Toraja-Hauses auf den oberen Brett in Form eines Dreiecks oder Paralonga. Normalerweise über der Schnitzerei Pak Barre Allah platziert Schnitzerei Pak Manu Londong. Die Bedeutung dieser Schnitzerei ist es zu glauben, dass die Quelle des Lebens und alles in dieser Welt von Puang Matua oder Gott dem Allmächtigen. Fünfte, Pakandam Pao Schnitzerei. Pakadang Pao. Der Name dieser Schnitzerei bedeutet Manggahaken. Daher ist diese Schnitzerei wie ein Stockhaken geformt, der zum Pflücken von Mangos verwendet wird. Diese Schnitzerei bedeutet, dass die Assoziation von Eigentum mit dem Haus auf ehrliche Weise erfolgen muss und die Zusammenarbeit im familiären Umfeld erfordert oder Gemeinschaft. Sechste, Pak Kolom Buku Schnitzerei. Pak Kolom Buku. Der Begriff Schnitzerei bedeutet der Hals einer gefleckten Taube. Diese Schnitzerei ähnelt dem Hals einer gefleckten Taube und symbolisiert Ehrlichkeit. Siebente, Pak Manu Londong Schnitzerei. Pak Manu Londong. Manu bedeutet Hund, Londong bedeutet Mäntli. Pak Manu Londong ist eine Schnitzerei in Form eines Hans, die normalerweise auf der Vorder- und Rückseite des traditionellen Toraja-Hauses auf einer dreieckigen Spitze zu finden ist. Normalerweise wird diese Handschnitzerei auf die Schnitzerei Pak Barre Allah gelegt. Diese Schnitzerei symbolisiert weise Führung, vertrauenswürdig, weil sie klug ist, Verständnis
und Intonation sind richtig und sagen immer die richtigen Worte oder manarang usuka bongi ungkararoi malilin. Achte Pak Doti Siluang Suai Schnitzerai. Pak Doti Siluang Suai. Diese Schnitzerei ist ein kleines und großes Viereck, das in der Mitte ein Kreuz hat. Diese Schnitzerei ist häufig in traditionellen Toraja-Häusern oder auf der Verpackung Vorleichen für Frauen zu finden. Die Bedeutung dieser Schnitzerei als Symbol der Klugheit, wenn man von Frauen hört. 9. Pasiborongang Schnitzerai. Pak si Borangan. Borangan bedeutet arbeiten in Gruppen. Diese Tradition manifestiert sich in Form von Schnitzerei in den Häusern der Toraja. Diese Schnitzerei ist wie blühende Blumen geformt. Diese Schnitzerei wurde zu einem Symbol für den Geist der Einheit und Verwandtschaft. Zentel Pasekong Anak Schnitzerai. Pak Sekong Anak. Dieser Begriff bedeutet die Krümmung des Babys, während es nicht noch im Mutterleib befindet. Diese Schnitzerei wird als Symbol für Ehrlichkeit und Offenheit interpretiert. 11. Pasekong Kandaura Schnitzerai. Pak Sekong Kandaura. Diese Schnitzerei hat die Form eines gebogenen Kreises. Diese Schnitzerei wird als Hoffnung interpretiert, dass alle Toraja-Nachkommen glücklich leben werden. 12. Pak Doti Langi Schnitzerai. Pak Doti Langi. Doti bedeutet Wissenschaft oder Schwarz. Doti bedeutet Saleko oder Tedong Saleko oder gestreifter Buffel. Doti bedeutet gut oder schön. Langi bedeutet Himmel. Diese Schnitzerei hat die Form eines Kreuzes, das aneinander gereiht ist, und in der Mitte befindet sich eine Art Stern, der wie ein Stern am Himmel leuchtet. Die Bedeutung dieser Gravur ist hohe Intelligenz oder Leistung. Weisheit und Ruhe hat auch hohe Ideale weit vorauszudenken. Kann auch Edelfrauen bedeutet eine hohe Kaste haben. 13. Schnitzerai von Pak Bulu Londong. Pak Bulu Londong. Feder bedeutet Feder. Londong bedeutet Mantel. Diese Schnitzerei ähnelt der Quaste Eidechans. Es gibt ein Sprichwort, Hühner sind bekannt für ihr Verhalten. Die Schnitzerei von Pak Manu Londong hat die Bedeutung und Bedeutung von London oder Han erklärt. Pak Bulu Londong sind normalerweise gerugen oder durchgeschnitzt. Die Bedeutung dieser Gravur ist Quastenfedern schmücken den Han ebenso wie die Macht und Autorität, die einen Anführer und einen tapferen Mann begleiten. 14. Nek Limbongan Schnitzerai. Nelimbongan Schnitzerei sind Schnitzereien, von denen die Toraja glauben, dass dieser Name vom Namen ihres Vorfahren, nämlich Limbongan, stammt, der schätzungsweise vor 3000 Jahren gelebt hat, während Nekze bedeutet
Im Sinne der Toraja bedeutet Limbongan eine Quelle, die niemals versiegt, zu einer Quelle des Lebens zu werden. Daher hat dieses Schnitzmotiv die Form eines Wasserflusses, der sich mit Pfeilen in der vier Himmelsrichtungen dehnt. Dieses Motiv wird so interpretiert, dass das Glück auf vier Richtungen kommen wird. Funcenter Schnitzerei von Patangki Atung Swai. Patangki Atung Swai. Patang Atung Swai, diese Art des Schnitzens ist eine Weiterentwicklung der Patangko-Patung. Dieses Motiv besteht aus vier gleichförmigen, kreisförmigen Objekten und bildet eine eigentliche Zahl 8, die zusammen mit 16 1 plus 7 ergibt. Diese Zahl 7 ist eine heilige Zahl für das Volk der Toraja nach der Philosophie von Aluk Sabku Pitu Ratu Pitu Pulau Pitu oder 7777. Diese Schnitzerei ist ein Symbol für Zusammengehörigkeit und Familie Toraja. Sehzente Pak Boko Kombak Kalua. Pak Boko Kombak Kalau. Diese Schnitzerei ähnelt der Dekoration auf goldenen Armbändern und Perlen, die bei traditionellen Zeremonien verwendet werden. Diese Schnitzerei wird als Symbol der Autorität und Größe des Toraja-Adels interpretiert. 17. Schnitzerei von Paparia. Paparia Blättern. Paria bedeutet bitterer Kürbis. Wir wissen, dass dieser bittere Kürbis eine bittere Pflanze ist. Sowohl Früchte als auch Blätter können als Gemüse und Medikamente wie Hustenmittel oder Malaria verwendet werden. Die Bedeutung dieser Gravur ist: manchmal ist etwas Bitteres eine Medizin, die heilen kann, wie eine Rüge oder eine Ratschlang, der akzeptiert werden muss, auch wenn er wehtut, aber Getus bringt. 18. Schnitzerei von Papolo Songkang. Apollo Songkang. Apollo Songkang, diese Art der Schnitzerei hat die Form eines Rektangels, das in kleine Dreiecke unterteilt ist. Diese Form ist eine Darstellung von Bambus, der üblicherweise zum Melken verwendet wird. Von den Toraja wird diese Schnitzerei als Symbol für die Größe und Fähigkeit des Toraja-Adels interpretiert. 19. Schnitzerei von Pak Bombo Uai. Pak Bombo Uai. Pak Bombo Uai bedeutet Anggang. Pak Bombo Uai ist eine Schnitzerei, die einem Wassertier oder Anggang ähnelt, das sich reibungslos und sehr schnell unter Wasser bewegen kann. Die Bedeutung dieser Gravur ist: bewältigen Sie dieses Leben klug. In diesem Fall ist es agil, schnell und präzise. Darüber hinaus bedeutet dieses Schnitzen auch, dass Menschen die Fähigkeiten haben müssen, ihre Pflichten und Verantwortlichkeiten zu erfüllen und tiefe Fähigkeiten. 20. Schnitzerei von Pak Ulu Gayang. Pak Ulu Gayang. Ulu bedeutet Kopf, Gayang bedeutet Goldene Keris. Pak Ulu Gayang ist eine Schnitzerei, die einem goldenen Keriskopf oder Stiel ähnelt. Es ist also Teil des goldenen Keris oder Gayang oder Gang.
Die Bedeutung dieser Schnitzerei ist, da der Ulu Gayang Teil des Gayang oder goldener Dolch ist die Bedeutung dieser Gravur die gleiche wie die Bedeutung der Pakgayang-Gravur. Die Männer darstellt die edel, reich, weise sind und aus dem Adel. 21. Schnitzerei von Pak Perlen. Pak Perlen. Diese Schnitzerei hat die Form von Perlen, eine traditionelle Toraja-Dekoration. Diese Schnitzerei wird als Hoffnung interpretiert, dass die Toraja-Kinder und Enkelkinder immer in Harmonie leben werden. 22. Schnitzerei von Pak Tedong. Pak Tedong. Pak Tedong, diese Schnitzerei wird normalerweise auf der oberen großen Tafel oder in der Para und an den Wänden, die den Körper des Hauses tragen oder Mananga Banua dargestellt. Für die Toraja ist der Büffel das Tier mit dem höchsten Wert und Status. Dafür wird der Büffel als Standard oder Maß aller Vermögenswerte verwendet. 23. Pak Kandaura Bread Schnitzerei. Pak Kandaura Bread. Pak Kandaura Vorstand. Diese Schnitzerei hat die Form eines großen Rechtecks und bedeutet die Hoffnung, eine vereinte große Familie zu werden. 24. Pahon Repe. Pahon Repe. Pahon Repe bedeutet Horn, das wie ein Ast herunterhängt, der sich gegen Früchte wehrt. Diese Schnitzerei, die einem Büffelhorn ähnelt, symbolisiert den Kampf des Lebens und der Mühe. 25. Gravur von Pak Erong. Pak Erong. Erong ist eine Treue zur Aufbewahrung der Gebeine der verstorbenen Toraja. Erong hat die Form eines Büffel- oder Schweinekopfes. Diese Schnitzerei wird als Hoffnung interpretiert, dass die Ahnengeister das Schicksal behüten und segnen. 26. Schnitzerei von Paseput Torongkong. Pak Kausin Torongkong. Pak Sepu Torongkong, diese Schnitzerei ähnelt der Stickerei eines Betelgläses. Torongkong wird verwendet, sich auf die ethnische Gruppe der Rongkong zu beziehen, die immer noch mit den Toraja verwandt ist. Diese Schnitzerei wird als Geist der Einheit der beiden Stämme interpretiert. 27. Pak Polo Gayang Schnitzerei. Pak Polo Gayang. Polo bedeutet Schwanz, während Gayang goldener Dolch bedeutet. Diese Schnitzerei, die einem Quastenschwarz ähnelt, die goldenen Kreis der Toraja Adligen zu schmücken, symbolisiert Größe, Frieden und Leichtigkeit des Glücks. 28. Schnitzerei von Patangkopat. Patangkop Patung. Patangkop Patung, dieser Begriff bedeutet Bambusnägel ähnelt die üblicherweise zum Befestigen von Baummasten verwendet werden. Diese Schnitzerei symbolisiert die Größe des Toraja Adels und ein Symbol solider Einheit wie Bambusnägel. 29. Gravur von Pak Reopo. Pak Reopo. Pak Reopo, der geschichtete Sangboa als Darstellung der Kniefalten Tanzbewegung.
Diese Form der Schnitzerei findet man häufig an den Wänden von Pak Reopo Sambua. Diese Schnitzerei hat die Form einer krummen Linie der traditionellen Schau und wird als Geist der Zusammengehörigkeit und gegenseitigen Zusammenarbeit interpretiert. 30. Schnitzen von Pak Kapu Baka. Pak Kapu Baka. Baka bedeutet bakul kapu. Baka bedeutet Binderkörbe. Pak Kapu Baka ist eine Schnitzerei, die den Schlussfolgerungen des Baka-Buah oder Baka-Koffers in der Toraja-Sprache ähnelt, die ein Ort war, an dem Schätze für alte Menschen aufbewahrt wurden, bevor es Truhen, Schränke oder Koffer gab. Die Knoten dieser Shells sind wirklich ordentlich, sodass die Enden der Knoten des Seils nie sichtbar sind, und wenn sich der Knoten geändert hat, bedeutet dies, dass jemand etwas aus dem Korb genommen hat. Die Bedeutung dieser Schnitzerei ist symbolisiert Reichtum und Adel.